PEGGY 18 Für wen hältst du dich? Ich weiß, wer du bist. Ich weiß, wonach du dich hier sehnst, was du fürchtest. Wirst du leben können mit dem, was ich dich tun lassen werde? Dass sie dich mit reingezogen haben, wie auch immer, du gehörst mir und ich werde dich benutzen. Ich habe diese Welt erschaffen. Du kannst mich hier nicht festhalten. Sie stand verloren. Sie stand verloren. Sie stand verloren. Verstand verloren.